Hallo, ich begrüße dich ganz herzlich zum heutigen Video. Ist das nicht schön hier draußen? Ist das nicht schön in der Natur? Blauer Himmel wieder mal. Kein Wind heute, wenn ich filme. Es ist wunderschön. Wenn du traurig bist, geh in die Natur hinaus. Die Natur tröste dich. Sie tut dir gut. Wenn du weinen musst, dann weine, wenn du traurig bist. Dann weine einfach, wenn es dir so ist. Wenn es dir zum Weinen ist. Lass die Tränen zu. Lass die Emotionen zu. Sei ehrlich zu dir selber. Wenn dir zum Weinen ist, dann weine. Du darfst weinen. Lass die Emotionen zu. Lass die Emotionen zu. Und du musst sie nicht verstecken. Auch wenn dir das jahrelang gesagt wurde. Du darfst nicht weinen. Du darfst keine Wut haben. Auch wenn dir das gesagt wurde. Und wenn du dich schuldig fühlst. Und schlecht fühlst. Dann frage dich warum. Wer hat dir das eingeredet? Dass du schlecht bist. Das ist nicht. Das bist du nicht. Das ist dir eingeredet worden. Und Liebe wurde mit Leistung verknüpft. Du hast keine Liebe empfangen. Vielleicht als Kind. Oder im Laufe deines Lebens. Nur für Leistung. Das ist unsere Leistungsgesellschaft. Und ich glaube, das müssen wir ändern. Etwas mehr zur Menschlichkeit. Etwas mehr zur Ehrlichkeit. Ehrlich zu uns selber sein. Und nicht nur, wenn wir Leistung erbringen. Sondern einfach für unser Dasein. Wie ein Kind. Dass glücklich ist, dass es auf der Welt ist. Ganz einfach ehrlich sein. Dass mit Liebe auf die Welt kommt. Ehrlich zu sich selber. Und neugierig ist. So müssen wir alle wieder sein. Glaube ich. Zurück zur bedingungslosen Liebe. Das ist ganz tolle wichtig. Glaube ich. Zurück zur bedingungslosen Liebe. Nimm dich so an mit deinen Schwächen. Und auch mit deinen Stärken. Aber vor allem mit deinen Schwächen. Du darfst Fehler haben. Keiner ist vollkommen. Keiner muss perfekt sein. Auch du nicht. Und schau hier, die Natur. Es ist auch nicht alles perfekt. Und das darf so sein. Wir sind auch Natur. Wir Menschen sind auch Natur. Du bist keine Leistungsmaschine. Du bist ein Mensch. Wir müssen alle wieder dahin zurückfinden. Und das wünsche ich dir von ganzem Herzen. Das wünsche ich dir von ganzem Herzen. Glaube an dich. Verliere die Hoffnung und die Zuversicht niemals. Das wünsche ich dir von ganzem Herzen. Und schau in die Natur. Schau in die Natur. Ich danke dir fürs Zusehen. Ich danke dir fürs Zuhören. Ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute von Herzen. Und bis zum nächsten Mal. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Ich freue mich auf dich, wenn du wieder mit dabei bist. Vielen Dank.